Beim Training von Trillern ist es wichtig, dass wir die Tonkombination dieser beiden Töne eben auch langsam trainieren. Das heißt, man startet erstmal langsam in dieses Training und erhöht dann Geschwindigkeit. Und hier gibt es in den diversen Trompetenschulen, ganz egal ob Schweizer oder dann auch Trompetenfuchs, die alten Schulen wie Stegmann oder Aban, aber auch diverse andere, gibt es immer wieder Übungen, um eben diese Tonkombination in Geschwindigkeit zu bringen. Klassisch ist natürlich die Verbindung zum Beispiel C auf D2, ne? Das ist immer in dieser Bewegung. Und hier ist es sowieso immer schwierig, gerne möchte man von C auf B nach unten spielen. Hier braucht es etwas mehr Energie, um eben dann zum D nach oben spielen zu können. Und deswegen ist es sowieso ratsam, diese Kombination dann langsam zu spielen. Und hier haben wir natürlich immer dann den Ausgangspunkt von Achteln, also dieses 1, 2, 3. Jawohl, und jetzt eben Triolen. 1, 2, 3. Und dann eben Sechzehntel. 1, 2, 3. Und danach eben doppeltes Tempo, das heißt, wir werden hier bei 32. 1, 2, 3. Du kannst natürlich jederzeit diese Übungen auch an dein Tempo anpassen, das heißt langsamer oder entsprechend schneller zu trainieren. Aber es ist wichtig, dass wir uns diese Fähigkeit beibringen. Der Ansatz muss stabil sein, die Luft führt konsequent nach außen, der Luftdruck ist dementsprechend auf die Tonhöhe angepasst. Die Zunge arbeitet natürlich auch mit und dementsprechend haben wir natürlich auch dann die Möglichkeit, den nächsten Schritt zu gehen und zum Beispiel die Tonkombination D auf E. Wir machen gleich die Kombination, das heißt, wir gehen von Achtel auf Achtel Triolen, Sechzehntel und 32. Los geht's. 1, 2, 3. Und so kannst du letztendlich dann noch weiter oben, noch weiter unten gehen und die ersten Übungen in Richtung Triller spielen gehen. Wichtig ist hier, starte nicht zu schnell, damit du es am Ende noch kontrollieren kannst, beziehungsweise achte immer gut drauf, dass keine Brüche entstehen und die Bewegung sich permanent gerade nach vorne bewegt. Und du wirst sehen, du wirst dann am Ende diese Übungen, diese Tonkombination, die du studiert hast, die du trainiert hast, dann auf deine Literatur übertragen können und dementsprechend dann Triller auch meistern können. Dabei wünsche ich dir viel Erfolg, lass am Ende gerne ein Like und Abo da. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.